السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت کو Der verheißene Messias والسلام, sagt, unsere Jamaat sollte sich nicht auf Lippenbekenntnisse verlassen, denn das ist nicht Sinn und Zweck. Wichtig sind die Selbstreform und die Läuterung des Inneren, weswegen ich von Gott gesandt wurde. Der verheißene Messias möchte also, dass in der Jamaat eine Änderung der Reform und des inneren Zustands vorgenommen wird. Und der verheißene Messias sagte, dass wir uns nicht auf Lippenbekenntnisse, auf Reden und auf Worte verlassen sollen. Und wir sollen nicht nur bloß unsere Aussagen tauschen, je nachdem, was uns zum Vorteil gereicht, sondern wir sollten unsere moralischen Werte einhalten und sollten vielmehr den Glauben und die Gebote Gottes vor unseren Augen halten und unsere innere Läuterung vor unseren Augen halten und immer versuchen, das Innere zu läutern und zu säubern, und das soll Bestandteil unseres Lebens werden. Und wenn dies passiert, dann werden wir in der Lage sein, die Pflichten zu erfüllen, die mit dem Treuegelübde des verheißenen Messias verknüpft sind. Und das ist der Sinn und Zweck der Sendung des verheißenen Messias. Ein Ahmadi sollte also immer wissen, dass das Treuegelübde des verheißenen Messias und die Pflicht, die damit einhergeht, damit zusammenhängt, dass wir uns auf die Gebote Gottes schauen sollten und dass wir diese Gebote Gottes immer einhalten müssen. Und weiterhin ist es wichtig, dass wir immer wissen, dass die Zufriedenheit Gottes unser Augenmerk sein soll. In der letzten Freitagsansprache hatte ich gesagt, dass Gott, Allah, sagt, wenn ihr meine Akzeptanz und die Akzeptanz eurer Gebete sehen wollt, dann Yastajibuli, also gehorchet mir und rufet mich an. Allahs Gebote zu befolgen. Was heißt das? Was ist die Bedeutung davon? Alle unsere Fähigkeiten für die Einhaltung der Gebote Gottes aufzuwenden. Das ist damit gemeint. Dass man sein Leben gemäß den Geboten Gottes vollbringt. In dieser besonderen Atmosphäre des Ramadan sollten wir uns selbst überprüfen und uns einer Selbstkontrolle unterwerfen, inwieweit wir die Gebote Gottes in unserem Leben implementieren. Wenn dies nicht geschieht,
dann sind das nur bloße Lippenbekenntnisse, dass wir Gottes Gebote befolgen. Allah hat im Heiligen Koran sehr viele verschiedene Gebote erlassen. Er hat viele Dinge auferlegt und wir sollten immer diese Gebote vor unseren Augen führen. Wir sollten diese Gebote immer überprüfen, damit wir uns selbst kontrollieren können, unser Inneres kontrollieren können. Von diesen Geboten, die Allah erteilt hat, möchte ich einige heute nennen und präsentieren, die auf der einen Seite eine Rolle spielen bei der Läuterung unseres Inneren und auf der anderen Seite auch in der Gesellschaft Liebe und Harmonie und Frieden herstellen. Allah sagt im Heiligen Koran: Wa ibadur Rahman allazina yamshuna al ardi hawnan wa iza khatabahum al jahiluna qalu salama. Das heißt, die wahren Diener des gnadenreichen Herrn sind jene, die auf der Erde mit Demut gehen, die kein Hochmut zeigen, die sanftmütig sind. Und wenn unwissende und ignorante Menschen sich mit ihnen auseinandersetzen, dann streiten sie sich nicht, sondern sie sagen: Wir beten nur das Friedensgebet für euch. Zusammenfassend sehen wir also diese großartige revolutionäre Lehre, die in diesem Vers genannt wurde, die durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und die seine Gefolgschaft und seine Gefährten in Form von ihren Werten und Charakterzügen in sich zeigten. Jenes Zeitalter, in welchem sich die Welt in Finsternissen befand und in den Krallen des Teufels befand, als Egoismus und Selbstliebe und Hochmut und Fitna und Unfrieden die Welt in Zerstörung stürzten, damals hatte der Mensch hohe moralische Werte und Demut und Selbstlosigkeit, eine Lehre der Selbstlosigkeit durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekommen. Vielmehr gab es ein Vorbild, was dieses Vers zeigte und erläuterte. Und auch in diesem Zeitalter brauchen wir dieses Vorbild, und Allah hat den wahren Diener des heiligen Propheten, Friede sei auf ihm, geschickt, um dies zu zeigen und eine Gemeinschaft der Diener des Gnadenreichen zu gründen. Alle Menschen, die sich mit der Jamaat des Verheißten Messias al-Islam zusammenhängend betrachten, sollten dieses Niveau und diese Lehre beachten. In diesem Vers ist von den Dienern des gnadenreichen Herrn die Rede, Yamshuna al-Arzi haunan, das heißt, sie wandeln auf der Erde mit Demut und Sanftmütigkeit, mit Würde und ohne Hochmut. Ein wahrer Abdurrahman, Diener des Gnadenreichen, muss also dieses Niveau vor seinen Augen halten, dass er immer demütig ist, würdevoll ist und frei und rein von Hochmut. Wenn das ein Zustand ist, dann werden solche Menschen in der Gesellschaft solche Menschen sein, die in der Gesellschaft Liebe verbreiten und Frieden, ein Garant für Frieden sind. Ihre Würde und ihre Demut führt dazu, dass Unfriedenstifter nur mit Friedensgrüßen beantwortet werden. Ihr wollt euch mit uns streiten, aber wir beten. Wir wollen uns nicht streiten, sondern beten für euch den Friedensgruß. Und vor allem, wenn man Macht besitzt, wenn man Kraft hat, wenn man dann dieses Vorbild an den Tag legt, dass man so erhaben ist und würdevoll ist, dann wird man zu einem wahren Diener des gnadenreichen Herrn.
Das ist ein Wert und eine Eigenschaft eines Menschen, wenn er dies zeigt, um ein Diener des gnadenreichen Herrn zu werden, um das Gebot Gottes zu befolgen, dann sind es solche Menschen, die die Zufriedenheit Allahs erlangen. Und das sind Menschen, deren Gebete Allah erhört. Und das sind Menschen, die zu jenen Menschen gehören, über die der verheißene Messias Islam gesagt hat, dass sie in der Lage sind, ihr Inneres zu reformieren und ihr Inneres zu läutern, um so die Zufriedenheit Allahs zu erlangen. Sie sind in der Lage, die Herrschaft Gottes auf der Erde zu implementieren. Und Allah möchte, dass in der Welt Liebe, Harmonie und Brüderlichkeit herrschen und Demut vorherrscht, dass in der Welt jegliche Form von Güte verbreitet wird, dass der Mensch von den Krallen des Satans gerettet wird, dass der Mensch die Gebote Allahs befolgt und in dieser Welt Frieden und Paradies vorfindet. Und zu diesem Zweck schickt Allah seine Gesandten auf der Erde und vor allem hat Allah unseren Meister und geliebten heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt, um diese Lehre zu verbreiten, damit die Welt in der Lage ist und lernt, was die Wege sind, die die Menschheit zu den Dienern des Gnadenreichen machen, damit er der Menschheit zeigt, wenn ihr ein ewiges Paradies erlangen möchtet, dann sollt ihr eure eigenen Taten reformieren und sollt euch gemäß den Geboten Gottes verhalten und so zunächst einmal diese Welt zum Paradies machen, ein Paradies auf Erden schaffen und zu jenen Menschen Gottes werden, über die Gott sagt, Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kommt und reiht euch ein zu meinen Dienern und kommt und reiht euch ein in mein Paradies. Der Monat Ramadan, in welchem Allah diese frohe Botschaft dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch den heiligen Propheten uns gegeben hat, dass wir in diesem Monat die Möglichkeit haben, dass die Tore der Hölle geschlossen werden und die Tore des Paradieses weit geöffnet werden und Allah den Menschen sehr nahe kommt. Allah ist in der Tat immer den Menschen sehr nahe und ist immer und überall da. Und dass Allah ganz nahe kommt und zum tiefsten Himmel kommt, bedeutet, dass er viel eher und schneller in der Lage ist und die Menschen in die Lage versetzt, ihre Gebete zu erhören und ihnen Belohnung zu geben. Jeder Ahmadi, der ein wahrer Muslim ist, der ein Diener des gnadenreichen Herrn werden möchte und der das Treuegelübde und das Bett des wahren Dieners, das verheißt des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geleistet hat. Er sollte Hochmut ablegen, er sollte demütig sein, würdevoll sein und in seiner Gesellschaft, in seinem Haus, in seiner Atmosphäre, in seiner Umgebung sollte er Streit beseitigen und sollte Unfrieden beseitigen und sollte ein Garant für Frieden und Verbreiter des Friedens und der Harmonie werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diesbezüglich uns sein Vorbild gezeigt und an den Tag gelegt und er hat uns zu verschiedenen Zeitpunkten auch verschiedene Ermahnungen gegeben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Allah hat mir gesagt, dass ihr so viel Demut zeigen sollt, dass niemand stolz auf irgendetwas ist. Und um dieses Niveau zu erreichen, brauchen wir kein weltliches oder externes Mittel. Jeder Mensch, jeder einzelne Mensch, jede einzelne Person, wenn sie tatsächlich glaubt und an den Glauben festhält, dann kann sie sich selbst kontrollieren, sich einer Selbstkontrolle unterwerfen und jeder Mensch kann selber zeigen und selber Zeugnis darüber ablegen, ob er frei von Hochmut ist, ob er vielleicht stolz auf seine Familie ist, auf eine vermeintlich hohe Familie, ob er stolz darauf ist, dass er Geld besitzt und Reichtum besitzt, ob er stolz darauf ist, dass seine Kinder Bildung genossen haben, ob er frei von diesem Stolz ist. Er kann selber entscheiden, ob er frei ist von dem Stolz, dass er selber viel gelernt hat, dass er fromm sei. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass kein Araber Vorzug hat über einen Nicht-Araber
ना अरबी को अजमी पर ना अरबी को अजमी पर ये कोई इस खलीफा का मुकाम Ebenso hat ein Nicht-Araber असल बुनियाद तकवा keinen Vorzug über einen Araber. Das ist kein Grund für Stolz und Hochmut, sondern die Grundlage, die zählt, ist Taqwa, Rechtschaffenheit und Gottesfurcht. Wer Taqwa besitzt, er kann nicht hochmütig sein. इतना ज़्यादा बढ़ जाता है Zuweilen passiert es, dass man stolz ist auf sein Wissen und dass dieser Stolz so weit geht, dass man selbst sich entfernt vom Glauben und von der Religion. देखें हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी का क्या इंतहा था Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ein extrem hohes Maß an Demut gezeigt, als er आदम का सरदार हूँ ये एक ऐसा बड़ा एजाज़ gemäß dem Befehl Gottes sagte, ich bin das Oberhaupt der Geschöpfe, und das ist eine Belohnung, die nur unserem Meister und geliebten heiligen Propheten gegeben wurde. Aber diese Höhe, nachdem er diese Höhe und diese Erhabenheit erlangt hatte, die kein anderer erlangen kann, sehen wir, dass unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam noch eine weitere Höhe erklimmt und sagt und bekannt gibt, Wala Fakhr, und ich bin nicht stolz darauf, dass ich diese Belohnung bekommen habe. Um Unfrieden von der Gesellschaft zu entfernen, um Brüderlichkeit zu verbreiten, um Frieden zu verbreiten, ist sein erhabenes Vorbild, was zählt. Und ich möchte noch ein weiteres Beispiel nennen. Einmal sagte ein Jude und versuchte, die Erhabenheit von Moses a.s. zu beweisen. Und die Muslime sagten mit strengen Nein, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Erhabenste. Der Jude ging zum heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte, ich habe dadurch, bin ich gekränkt und geschmerzt, dass das gesagt wurde. Und da sagte das Oberhaupt der Geschöpfe, sagt nicht, dass ich einen erhabeneren Rang habe als Moses. Das ist das Vorbild, womit man wahren Frieden in der Gesellschaft verbreiten kann. Und das ist die Antwort auf jene Leute, die diesem heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und diesem König des Friedens vorwerfen, dass er ein Grund dafür sei, dass Unfrieden vorherrscht. Und das ist eine Antwort und eine Lehre für jene Menschen, die im Namen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Barbarei und Unfrieden verbreiten und stiften und Ungerechtigkeit verbreiten. लेकिन हम जो मुस्लिम इस्लाम को मानने का दावा करते हैं इस वक्त Aber wir, die Anhänger des verheißenen Messias al-Islam sind, वालों के इल्जामों को müssen in dieser Welt diese Menschen mit solchen Behauptungen entgegnen, und es ist unsere Verantwortung, diese Entgegnung zu leisten. Wenn unser Anspruch, dass wir wahre Muslime sind, जिसको मानने का हम दावा stimmt, dann müssen wir jene wahre Lehre auch zeigen, अल्लाह ताला का खुद auf die wir uns berufen. Und diese Worte sollten uns die Zufriedenheit Allahs geben und sollten uns auch die Möglichkeit geben, dass wir die wahre Lehre des Islams in der ganzen Welt verbreiten und zu Lichtfackeln dieser Lehre werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte uns und ermahnte uns, indem er sagte, Allah sagt, dass er mir Demut geboten hat, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam legte seine Handfläche auf den Boden und sagte, so demütig sollt ihr sein. Und Allah sagt, ich werde einen solchen Menschen, der so demütig ist, der zu Boden geht, so hoch und erhaben machen. Und daraufhin hob er seine Hand empor und hob so weit empor, wie es ging, und sagte, wer für Gott Demut zeigt und die Zufriedenheit Allahs erlangen möchte und so demütig ist und für Gott, um Gottes Willen, in der Welt und auf der Erde den Samen des Unfriedens wegbewegt, dem wird Allah eine solche Erhabenheit und solche hohen Ränge gewähren, die ein Mensch sich nicht vorstellen kann. In diesen Tagen sollten wir, diese Tage hat uns Allah für unsere Selbstreform gegeben, und in diesen Tagen, wie ich gesagt habe, sollten wir uns selbst kontrollieren und überprüfen. Wir sollten unsere Häuser und die Streitigkeiten unserer Häuser sollten wir für Gott, für das Wohlgefallen Allahs, sollten wir von diesem Streit ablassen und Frieden
verbreiten. Wir sollten den Streit zwischen unseren Brüdern davon ablassen, denn die Grundlage dieser Streitigkeiten ist immer und meistens Hochmut und Stolz, und jeder Ahmadi sollte versuchen, Frieden zu verbreiten. Wir sollten Geduld zeigen gegenüber unseren Gegnern. Wir sollten beten, damit auch der Unfrieden der Welt weggeht. Wir sollten Frieden verbreiten. Wir reden viel darüber, über die Verbreitung des Friedens. Aber die Wirklichkeit und die Wahrheit kommt dann zum Vorschein, wenn wir selber uns anschauen und wenn wir Opfer erbringen und wenn wir diese Aufgabe selbst in unsere Hand nehmen und diese Liebe selbst verbreiten, die Allah uns geboten hat. Der verheißene Messias al-Islam ermahnt uns: Ich ermahne meine Gemeinde und meine Jamaat, ihr sollt euch vor Hochmut beschützen, denn Hochmut ist in den Augen meines Herrn extrem ekelhaft. Ein Mensch, der seinem Bruder nicht zuhört und sein Gesicht wegbewegt, er ist hochmütig. Ihr sollt versuchen, dass ihr keine Form von Hochmut in eurem Wesen besitzt, damit ihr vor der Zerstörung errettet werdet und damit ihr mit eurer Familie zusammen Erlösung erlangt. Ihr sollt euch vor Gott niederwerfen. Je mehr ein Mensch in der Welt jemanden liebt, ihr sollt Gott so lieben, wie ihr jemanden liebt, den ihr am meisten liebt. Je mehr ein Mensch in der Welt jemanden lieben kann, diese Liebe sollt ihr gegenüber Gott zeigen. Und je mehr ihr jemanden fürchten könnt, diese Furcht sollt ihr gegenüber eurem Herrn zeigen. Ihr sollt wahre und reine Absichten haben. Ihr sollt einfach leben, damit euch Gnade erwiesen werde. Das ist das Vorbild, welches wir in unserem Leben zeigen sollten. Wir sollten jegliche Art von Hochmut von uns entfernen in diesen Tagen. Wir sollten Frieden verbreiten und dafür beten. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam: Es ist nicht die Gewohnheit Gottes, dass jemand, der sich vor ihm demütig niederwirft, dass er ihn zerstört. Jemand, der zu ihm kommt, kann niemals zerstört werden. Und ihr werdet kein einziges Beispiel sehen, dass es ein Menschen gibt, der eine Bindung zu Gott hatte und dann verloren geht. Diese wahre Bindung zu Gott ist wichtig, denn Allah möchte, dass der Mensch nicht seine inneren Triebe ihm vorführt, sondern er soll nicht bloß wegen seinen eigenen Zielen zu Gott gehen, sondern er soll aufrichtig sein und aufrichtig zu Gott gehen. Er soll sich Gott niederwerfen, aufrichtig, denn wer dies tut, er wird keinen Schmerz erleiden und er wird selbst vor jedem Schmerz befreit werden und ihm werden Wege geöffnet, denn Allah sagt: Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mit Rizq ist nicht nur Nahrung gemeint, sondern Würde und Wissen und alles, was der Mensch benötigt, ist damit gemeint. Allah, wer auch nur eine kleine Bindung mit Allah besitzt, kann niemals verloren gehen. Und Allah sagt, der Messias sagt weiter: Der Mensch ist ein einfaches Wesen und er wird hochmütig, solange er sich selbst nicht als das kleinste Wesen betrachtet, kann er nicht Erlösung erlangen. Der verheißene Messias sagt, jemand hat genau richtig gesagt, eine Redewendung: Das heißt, es ist die Dankbarkeit Allahs, dass wir in einem einfachen Haus geboren wurden. Wenn wir in einem hohen Haus geboren wären, hätten wir nicht Gott bekommen. Wenn die Menschen stolz auf ihr
ihre Familie und auf ihre Herkunft sind, dann werden sie nicht in der Lage sein, dankbar zu sein. Der Mensch soll also jederzeit, sagt der verheißene Messias des Islam, schauen, ob er dankbar ist, was sein Wesen ist, wie, egal wie erhaben sein Rang sein möge, er soll demütig sein. Und er wird in jeder Hinsicht sehen, wenn er aufrichtig ist und Augen besitzt, wird er sehen, dass er selbst sich selbst als das geringste Wesen im Universum betrachten wird. Wichtig ist also, diese Augen zu haben. Man muss in der Lage sein, sich zu kontrollieren. Man muss in der Lage sein, sich zu überprüfen. Dann wird man nicht hochmütig sein. Solange der Mensch, falls der Messias sagt, solange der Mensch mit einer alten Frau nicht gütig umgeht, so wie er mit jedem Menschen umgeht und frei ist von jeglicher Art von Hochmut, kann er niemals in der Herrschaft Gottes aufgenommen werden. Das ist das Niveau und der Rang, den wir zu erlangen anstreben sollten. Wir sollten versuchen, in der Welt die Herrschaft Gottes zu verbreiten. Das ist unser Anspruch. Und wenn das unser Anspruch ist und dieser wahr ist, dann müssen wir unseren inneren Zustand läutern und dementsprechend gestalten, dass wir zunächst einmal selbst uns der Herrschaft Gottes unterwerfen. Der verheißene Messias des Islam sagt, wenn ihr Hochmut besitzt und nicht auf euch selber schaut und euch auf irgendeine Art und Weise als groß erachtet, wenn ihr irgendeine Art von Hochmut besitzt, dann werdet ihr niemals euch der Herrschaft Gottes unterwerfen können. Diese Tage, die durch die Segnungen Gottes in uns eine wahre Veränderung hervorrufen und die Tage der Erhörung der Gebete sind, in diesen Tagen sollten wir uns darum kümmern. Jeder Mensch, der hochmütig und stolz auf irgendeine Art Sache ist oder irgendeine Sache, die unsere Demut beiseite legt oder ein Hindernis ist für unsere Demut, diese Sache, die auf irgendeine Art und Weise in unserer Umgebung Unfrieden, ein Mittel zum Unfrieden ist, diese Sache sollten wir sollten uns niederwerfen vor Gott und sollten versuchen, diese Sache zu beseitigen, damit unser Wesen jederzeit und überall ein Wesen ist, das Frieden verbreitet, statt Unfrieden und Fitna zu verbreiten. Allah hat die Pflichten, die uns auferlegt wurden, und die Pflicht, dass wir demütig sein sollen, Hochmut ablegen sollen, hat Allah an einer anderen Stelle auch genannt und gesagt, Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'un wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Das heißt, ihr sollt Gott anbeten und nicht ihm beigesellen und gütig sein gegenüber euren Eltern und gegenüber eurer Familie und gegenüber Armen und Waisen und gegenüber euren Verwandten und auch Nichtverwandten und gegenüber denen, die mit euch sitzen und gegenüber den Reisenden und auch gegenüber jenen, die eure Rechte, deren Rechte ihr besitzt. Allah liebt keinen stolzen und hochmütigen Menschen. In diesem Vers sehen wir, dass nach dem Gottesdienst und der Entfernung von Schirk einige Pflichten gegenüber einigen Menschen genannt wurden. Der Ramadan möchte uns zunächst zu Gottesdiensten aufrufen und auf der anderen Seite auch uns dazu aufrufen, die Pflichten gegenüber unserer Gesellschaft einzuhalten. Wir sollten in diesen Tagen also diese Pflichten erfüllen, und es ist die Pflicht eines Gläubigen, diese Pflichten zu erfüllen. Und wenn wir in diesen Tagen uns dies zur Gewohnheit machen, dann wird diese Gewohnheit Ewigkeit erlangen. Aber dies ist ein Monat,
in welchem wir uns dies zur Gewohnheit machen können. Wenn dies nicht passiert, dann können die Gottesdienste uns nicht zu jenen Zielen führen, die jetzt das Ziel des Ramadan sind, nämlich eine wahre Läuterung und Veränderung in sich hervorzurufen. Gottesdienste, die wir in diesem Monat leisten, sollten Bestandteil unseres Lebens werden. Wir sollten in diesem Monat Güte und gute Taten uns zur Gewohnheit machen, damit dies ewig mit uns ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte gemäß einer Überlieferung, dass er für die Armen und für die Waisen und für die mittellosen Menschen in diesen Tagen so sehr mit seinen eigenen Händen tat, dass seine Güte so stark wurde wie ein Sturm. Auch in normalen, gewöhnlichen Tagen war er ein sehr gütiger Mensch und seine Güte war so hoch, dass niemand diese Güte erlangen konnte oder das Niveau dieser Güte erlangen konnte. Aber im Ramadan wurde das Beispiel des Sturms genannt, das so hoch und so stark seine Güte und seine Gunsterweisung war. Die Erfüllung der Pflichten gegenüber mittellosen Menschen, das ist das Vorbild, das uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gab, nämlich in Form von ihrer finanziellen Unterstützung, der Unterstützung und Beachtung ihrer Gefühle. Dann hat er auch die gläubigen Menschen ermahnt, sich darum zu bemühen, denn das ist das Gebot Allahs. Wie ich gesagt habe, diese Gebote sind für das ganze Jahr, aber wie ich gesagt habe, im Ramadan sollte man sich viel mehr um die guten Taten und die Rechtschaffenheit kümmern. Das sind Tage, in denen wir uns viel mehr darum kümmern müssen, denn die Gewohnheit unserer guten Werke in diesen Tagen wird uns dazu in der Lage führen, dass wir auch in gewöhnlichen Tagen diese einhalten. In diesem Vers hat Allah den wahren Grund der Erschaffung des Menschen genannt, dass er dafür da ist, um Gottesdienst zu leisten, die Pflichten gegenüber Gott einzuhalten. Und auf der anderen Seite ist ein wahrer gläubiger Mensch auch dazu da, dass er die Pflichten gegenüber seinen Mitmenschen einhält. Wenn beide Pflichten nicht erfüllt werden, dann ist ein solcher Mensch nicht ein gläubiger Mensch, sondern gehört zu jenen Menschen, die hochmütig sind und die stolz sind. Allah möchte jene Werte und Charaktereigenschaften in uns sehen, die demütig sind. Also er möchte Menschen sehen, die demütig sind, und ein gläubiger Mensch muss immer Demut zeigen. Diese Pflichten sind keine Sache, die einen Menschen großartig machen, sondern es ist die Pflicht jedes Menschen, jedes gläubigen Menschen, diese zu erfüllen. Diese Pflichten sind nicht eine Sache, die ihn groß machen, sondern er muss es als Pflicht sehen. In diesen Pflichten sind die Pflichten gegenüber den Eltern, gegenüber der Familie, gegenüber den Waisen, gegenüber den armen, mittellosen Menschen, gegenüber den Verwandten, gegenüber den Nachbarn, gegenüber den Nachbarn, die nicht verwandt sind, gegenüber den Menschen, die einem in der Umgebung nahe sind, die mit einem Zeit verbringen, gegenüber Reisenden und die unter uns sind, die von uns abhängig sind. Alle diese Menschen haben Rechte gegenüber uns und wir sind verpflichtet, uns um die Einhaltung dieser Pflichten gegenüber der Menschheit zu kümmern und aufmerksam dahingehend zu sein. Über die Pflichten gegenüber den Eltern hat Allah im Heiligen Koran auch genannt, dass wir ihnen dienen sollen, dass wir für sie
dass wir Acht geben sollten auf ihre Ruhe, und Mann und Frau sollten gegenseitig auch die Pflichten ihrer Schwiegereltern erfüllen, das, was Gott auferlegt hat, dass wir auch die Pflichten gegenüber unseren Familien einhalten sollen. Und so würden viele Streitigkeiten beiseite gehen und eine Atmosphäre der Liebe vorherrschen. In den Häusern, in denen solche Streitigkeiten vorherrschen, es gibt viele Fälle, die hervorkommen. Wir sollten in diesen Tagen darüber nachdenken, und statt hochmütig zu sein, sollten wir versuchen, unsere Häuser lebendig zu machen. Dann auch die Einhaltung der Pflichten gegenüber den Weisen ist wichtig. Wir sollten versuchen, sie zu einem Teil der Gesellschaft zu machen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Erfüllung der Rechte so sehr Bedeutung geschenkt und gesagt, dass ich mit diesen Menschen, die einen Weisen ernähren, so nah sein werde, wie 2 Finger nah sind im Paradies. Das sollten wir immer vor Augen halten, und wir sollten versuchen, dass wir die Pflichten gegenüber den Mittellosen und Weisen einhalten. Und auch in der Jamaat gibt es ein Nizam, das sich darum kümmert, um diese Menschen, um die Bildung oder um andere Kosten, um Hochzeit, Ehe. Die Jamaat hat für all diese Zwecke Fonds eingerichtet. Darin sollten sich die Menschen, die Mittel besitzen, beteiligen. Dann sagt Allah, ihr sollt die Pflichten gegenüber den Nachbarn und gegenüber der Familie, den Verwandten einhalten. Das sind Nachbarn, unter Nachbarn fallen auch die Menschen, die verwandt sind, die in der Nähe wohnen, aber auch solche, die Freunde sind. Dann sagt Allah, ihr sollt auch auf die Pflichten gegenüber den Nachbarn einhalten, und die ihr nicht kennt. Das heißt Nachbarn, die weiter weg sind, und jene Menschen, die nicht mit uns verbunden sind. Das ist die schöne Lehre des Islam, die Liebe verbreitet, die Frieden verbreitet, die Harmonie verbreitet und Harmonie in der Gesellschaft schafft. Dann sollen wir auch jene Rechte beachten, die die Rechte der Nachbarn, der Reisenden sind, derjenigen, die mit uns Zeit verbringen. In diesen Worten hat Allah auch die Pflichten von Mann und Frau genannt, von Freunden, von Menschen, die mit einem arbeiten, und auch die Bindung zwischen dem Vorgesetzten und den Menschen, die unter ihm arbeiten, und alles, was wir, alle Rechte, alle Pflichten. Danach wurde gesagt, wenn ihr diese Rechte nicht erfüllt, dann habt ihr einen Teil von Hochmut in euch. Und Allah liebt Hochmut nicht. Das ist die schöne Lehre des Islam. Wir sollten Liebe, Frieden in der Welt verbreiten und die Pflichten gegenüber jeden Bestandteil der Gesellschaft einhalten. Und Allah ist uns sehr nahe in diesen Tagen und möchte uns geben und möchte jenen Menschen geben, die seine Pflichten erfüllen und die Pflichten gegenüber anderen Menschen erfüllen, die Gottesdienste darbringen und die Pflichten gegenüber anderen Menschen erfüllen. Wir sollten also gemäß der Lehre des verheißenen Messias demütig sein und all diese Formen von Pflichten erfüllen und sollten uns bemühen, dass wir dies tun. Diese Tage sind Tage, die im Ramadan, die uns eine besondere Atmosphäre liefern. Und uns die Kraft geben, gute Taten zu vollbringen. Wir sollten versuchen, uns von diesen Tagen zu profitieren und sollten versuchen, die Pflichten gegenüber unseren Mitmenschen einzuhalten. Der verheißene Messias sagt, wenn ihr wünscht, dass Gott im Himmel mit euch zufrieden ist, dann sollt ihr so werden wie
2 Brüder aus einem Leib. Und ihr sollt Güte erweisen gegenüber euren Mitmenschen, euren Brüdern, den Mittellosen und Armen, damit auch euch Gnade erfahren, ihr Gnade erfahren werdet. Ihr sollt seine werden, damit er euer wird. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, wer sein Leben verlängern möchte, er sollte gute Dinge verbreiten und Tabligh für gute Dinge machen und er sollte der Menschheit Gutes tun. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir unsere Gottesdienste erfüllen und alle Pflichten gegenüber unseren Mitmenschen erfüllen und dass wir in der Tat die Diener des gnadenreichen Herrn werden und die Zufriedenheit und das Wohlgefallen Allahs in diesem Ramadan erlangen und dies ewig zum Bestandteil unseres Lebens machen. Nach dem Gebet werde ich 2 Janazah verrichten. Ein Janazah ist von Hidayat Bibi Sahiba, Frau von einem Derwisch aus Qadian, die verstorben ist, in Allahi wa inna ilaihi raji'un. Sie hat ihre Zeit des Derwischseins verbracht, war eine sehr gottesfürchtige Frau, die den heiligen Koran liebte, die aufrichtig war. Sie hat vielen Kindern den heiligen Koran gelehrt. Sie war Musia und hat eine Tochter und 2 Söhne hinterlassen. Und ein Sohn ist in Rente, der zweite ist ein Diener der Jamaat. Und das zweite Janazah Raib ist von Maulvi Muhammad Ahmed Saqib Sahib, Waqf-e Zindagi, ehemaliger Lehrer der Jamia Ahmadiyya Rabwa, der am 18. Mai 2015 nach einer kurzen Krankheit im Alter von 98 Jahren verstorben ist, in Allahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Enkel von Maulvi Abdullah Sahib, Gefährte des Weißen Messias, und Maulvi Abdullah Aziz Sahib war sein Vater, auch Gefährte des Weißen Messias al-Islam. Er blieb bis zur mittleren Reife in Sheikhupura, dann nach Qadian und machte Maulvi Fazl in der Jamia Ahmadiyya Qadian 1939, machte er Waqf und also Muslim und Radiyallahu ta'ala anhu stellte ihn in einer Schule mit Maulvi, mit einem berühmten Besuch der Jamaat ein, in einer Schule. Er diente in Daftar Umur-e Amma Wasiyyat in Pakistan. Als die Jamia Ahmadiyya gegründet wurde, machte der Mustafa Radiyallahu anhu ihn zum Lehrer, wo er Fiqh und Hadith lehrte. Er hat das berühmte Buch von Fiqh, ein berühmtes Buch von Fiqh ins Urdu übersetzt, Hidayatul Mukhtasar. Ebenso war er Qazi in Darul Qazar Rabwa und ein Jahr Nazim Darul Qazar Rabwa. Er war ein sehr gottesfürchtiger Mensch, der viel betete und aufrichtiger Mensch. Viele Schüler hat er hinterlassen, die in der Jamaat dienen. Musi hat 7 Töchter und 4 Söhne hinterlassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen, ihm Gnade erweisen, Vergebung erweisen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.